Jetzt, Also, Hade, ich mache noch eine Runde und dann ziehe ich's. Dann siehst du. Okay, dann machen wir einen Ja. Fetten Achterkappel. Boah, Alter, nein, heute sind die Rennen intens, Alter. Heute sind sie richtig intens. Aber ist geil, ist geil. Ja, es macht Stimmung. Chick, chick, chick. Ja, schau, da wird schon räudig gesniped, Alter. Schau mal an, das ist so hässlich, Alter. So hässlich sind die Leute. Hä? Ich hab doch die Scheiße da hinten geschossen, Alter. Wie? Von oben. Dann mache ich so Felder, Alter. So Felder mache ich jetzt. Und jetzt werde ich da abgeschossen, Alter. Mit Feuer an meinen Ecken. Alter, schnell ein bisschen, Alter. Ah, das ist dem seine Strats sowieso aussieht, Alter, hä? Der macht echt Item Smuggling. Oh, bruh. Geil! Geil! Alter, Alter. Schau, wer online kommt. Wer? Noah. Ah, was? Die Frage ist, kommt Ja, er zu okay. uns online oder spielt er Schlacht? Also, wenn der mitmacht, dann mache ich noch eine Viertel. Ja, dann musst du, Alter. Eben, dann musst. Das ist eine Challenge. Die musst du eingehen. Easy. Also jeder stolze Mario Kart-Fahrer an den Eck, oder? Ja, Sikerm, Alter. Sikerm! Ja. Nein, Alter! Wieso? Wieso hat der scheiß Note, Alter? Ach, Kollege. Seide Khan! Seide Khan. Okay, Lauchi auf der 1, auf der ersten. Okay, gut. Aber das geht die 8 Runde, hä? Mir tatsächlich neue Kraft verleihen. Flügel verleihen, weiß ich nicht. Muss pennen. Ja, du musst, ja, jawohl. Morgen ist Turnier, das ist wichtig, dass du pennen musst. Gehst schön früh pennen, ist ja richtig. Boah, Digi. Oh Gott, das ist gefährlich gewesen. Das ist jetzt gefährlich gewesen, ja. So. Ciao. Ciao, ciao. Ich hoffe, die Hupe hat's geschmeckt, Lauchi. Ah. Ich hab schon gemeint, Dings kommt. Die Blue. Oh, Digi. Ja, was ist? Schild und Sterne laufen nicht vorne. Ah, ich sehe, was kommt. Geil, Alter. Geil. Geil, Alter. Ich lieb doch Blaue, Alter. Ich lieb die doch. Oh! Fahrfehler! Fahrfehler! Wieso mache ich Fahrfehler, Chat, Alter, heute, Alter? Ganz schlimm heute. So. So. Oh mein Gott. Digga, was ist da los, Alter? Fettes Minenfeld, Alter, am Eck. Also, Chat, wachsam bleiben. Ich muss wachsam bleiben. Ah. Alter, wie die am Schiessen sind, Alter. Kollege. Du musst dich gar nicht. Wieso? Chill, Amelie, alles gut. Ich weiß nicht, wieso du auf musst. Ah. Alter, ich hab. Ja. Geil. Geil, Alter. Ich hab jetzt gesagt, dass ich's geil finde, Alter. Dass ich so verarscht wird. Wichtig und richtig. Ey, das ist doch eine Farsche, Alter, Mann. Das ist doch so eine Farsche, Mann. Hä? Alter, auf der 5, Alter. Also. Jetzt ist noch Baby Rosalina da, Alter. Auch nicht schlecht, Alter. Ja, nu jetzt einfach eine Route, Alter, Bro. Normal. Intens, Alter. Ihr wollt einfach. Ah, Mann! Zu spät bekommen, Alter. Digga. So. Schau, schau, Alter. So. Ah! Jawohl, das gefällt mir. Ha, perfekt. Sehr gut gemacht, Jano, jawohl. Okay, ja, die bumst mich jetzt, äh? Nein, doch nicht. Aber die da. Die bumst mich jetzt. Oh! Ich bin der Bomberman, Alter. Sickter, Alter. Du bist ein Glück. Scheiße. Aber es hat nicht Oh. genützt. Es hat einfach nicht genützt, Alter. Es hat einfach gar nicht genützt, Alter. Digga. Alter, es hat einfach nicht genützt. Da. Ich muss dann nachher schnell klippen. Ja, Alter, es nützt einfach nicht, Alter. Oh, Diggi. Alter. Und heil nicht hin. Bitte, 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 bitte. Pff, Scheiße, Alter. Scheißdreck, Alter. Scheißdreck. Egal, schon gut. Ah, Scheißdreck, Alter. Ja, Diggi. Irgendwie sind drei Bananen oder gar nicht, Alter. Ich bin trotzdem getroffen. Wie man auch verstehen, Alter. Ah, so. Alter. Ich sehe gar nicht, Alter. Voll gewichst, Alter. Nein! Digga. Oh Gott! Wie viel Grüne? Bro. Ich schwöre, gerade würde sagen, Alter. Das ist schon. Da. Ah, da. Lauchi frisst die Rote. So. Ja, Baby. Ja, leck mich, Alter. Wie viel Rote haben die, Alter? Egal. So, jetzt Concentration, Concentration, Chat. Das kann ich mir jetzt nicht erlauben, was ich mir da die ganze Zeit Dings lasse, Alter. Hey, du scheiß Birdo, Mann! Muck nur meine Items, Alter. Schmutz, Schmutz, Schmutz. Schmutz! So, komm! Ja, Alter. Scheissdreck, Alter. 4 steht für Lifestyle. Und Jano ist auf der 1, Alter. Amineko, du. Normal. Sickter, Alter. Sickter. Aber ist schon länger, Alter. Stimmt, Alter. Jano, dass du mal Cup gewonnen hast, ist schon länger her, Alter. Boah, ich schwöre, Alter. Alter.